Das Geld muss weg, das ganze Geld muss weg, schreib einen Scheck, Verwendungsweck, du, bezahl mit meinem Leben, hab nichts besseres zu tun, ja, das Geld muss weg. Materia begibt sich auf die Suche nach der Area 51 und wird in Roswell fündig. Zwar verliert der Rapper sein Alien-Konzept im Laufe des Albums aus den Augen, aber auch ohne grüne Männchen untermauert er seinen hohen Status im Deutschrap. Statt auf Alien geht Shakira auf Goldsuche. El Dorado ist mal wieder ein hauptsächlich spanisches Album und spanisch scheint ja gerade modern. Schließlich grüßt Luis Fonsis Superhit Despacito seit Wochen von der Chartspitze. Den ganzen Fake aufgeben, Schluss mit diesem Doppelleben. Nichts mehr verstecken, den Kreis durchbrechen. Ja, Pop kann noch mehr als einfache Gefühlsduselei. Sogar wenn sich die Sängerin fast ausschließlich mit dem Thema Liebe befasst. Elif und ihr Doppelleben überzeugen mit großer Ehrlichkeit. Life is good. Nicht immer, das wissen Flogging Molly auch. Aber sie machen auch aus einer Scheißsituation das Beste. Die Celtic Punks kriegen Partywut und Ernsthaftigkeit zusammen wie keine andere Band. That we woke up. We woke up. Yeah, we woke up. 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 We